Hi Leute, ich bin heute so ein bisschen funky unterwegs, ihr habt es gehört gerade. Und was ich gemacht habe in diesem Patch oder in diesem Sound, ich habe versucht, meinen Fender Vibro-Lux nachzubauen mit seinen zwei 10 Zoll Lautsprechern, die da drin sind. Mein Fender ist aus dem Jahre 1969 und es ist zwar ein Silverface, aber soweit ich das weiß, so wie ich das erfahren habe, ist es trotzdem noch die alte Blackface-Schaltung bei diesem Modell aus diesem Jahr. Ich habe so ein bisschen versucht, genau diesen Sound nachzubauen, so ich den kenne, im Fractal. Und das war jetzt hier so ein bisschen das Experiment. So klingt das jetzt hier mit der Mittelstellung und ihr habt es ja auch gerade schon im Song gehört. Für mich ist das so ein bisschen dieser Sound. Ich habe eine Zeit lang versucht, die richtigen Boxen zu finden. Ich habe auch die Legacy-Boxen mal angeschaut. Da gibt es hier dann auch ein Modell mit 2 10er Vibro-Lux Bestückungen. Da hat mir aber am Ende der Lautsprecher besser gefallen aus dieser Dynacap-Serie. Und zwar der 2x10 Super 6G4. Einmal mit einem Dynamic abgenommen und einmal mit einem Ribbon abgenommen. Die Mikrofone habe ich hier genau so eingestellt, wie man sie hier sieht. Dieses Patch, so wie ich das jetzt hier gemacht habe, das kann man auf meinem Patreon-Kanal downloaden, for free. Das ganze Video ist hier sowieso for free und ihr könnt das auch auf meinem Patreon-Kanal komplett angucken, das ist verlinkt und da könnt ihr auch das Patch direkt runterladen. Das Link zu meinem Patreon-Kanal ist unten drin. Es ist kein Hexenwerk, denn ihr könnt diesen Sound natürlich nachbauen, ihr könnt ihn auch einfach runterladen, ohne da jetzt an den Rädchen zu drehen. Ich finde, der klingt wirklich sehr nah an meinem Vibro-Lux Amp. Und man hört auch so ein bisschen, der ist so ein kleines bisschen angeröstet im Gain. Angeröstet, das ist ein tolles, so ein bisschen so, als wäre es ein Toaster. Aber ihr wisst, was ich meine. Also so ein bisschen mehr Gain als jetzt so komplett clean. Also er geht dann so ein bisschen in die Kompression und wird auch so ein bisschen ganz leicht zerrig. Man hört das, wenn man so ein bisschen mehr reinhaut. Aber das ist der Sound, den ich so mag an dem Fender, wenn ich den so ein bisschen in den Sweet Spot bringe bei mir. Der reagiert dann schön auf die Anschlagsdynamik und auf den Sound, den ich mit meinen Fingern mache, wenn ich jetzt weiter hinten spiele, was ich jetzt auch in dem Song so ein bisschen gemacht habe. Und wenn ich leise spiele, ist er trotzdem schön da
und dieses Cleane kommt wirklich schön raus und wenn ich härter reinhaue, dann komprimiert das auch so ein bisschen. Also ihr kennt das alles von Röhrenamps. Das geht für mich da wirklich genau in die Richtung. Wenn man sich trotzdem jetzt dieses Pad hier mal anschaut, ich habe am EQ nicht viel gemacht, der Bright-Schalter ist an. Bei dem Ideal-Einstellungsteil hier habe ich auch nicht viel gemacht. Eigentlich gar nichts, um ehrlich zu sein. Ich bin jetzt mal ganz ehrlich. Nee, da ist alles cool. Also da ist nicht viel drin. Das ist einfach dieses Cap hier zusammen mit dem Vibrolux und natürlich so ein bisschen Reverb, Deluxe Spring, so wie man es kennt von einem Fender Amp, der Spring Reverb. Das ist das hier. Und das ist schön mit der ES335 zusammen, wenn man dann auf den Hals-Pickup geht. Ja, super schön. Also wie gesagt, diesen Amp könnt ihr, oder beziehungsweise dieses Patch für den Fractal könnt ihr runterladen. Das ist so schlank, das Teil, das geht wahrscheinlich auf allen Fractals, auch auf dem FM3 bestimmt, je nachdem, was ihr da für Effekte einschalten wollt, die könnt ihr hier alle ausschalten. Ich habe auch keine benutzt. Und ja, das ist mein Funk-Beitrag hier für G66. Drückt mal unten auf Abonnieren, folgt dem G66-Kanal, da gibt es nämlich eine ganze Menge Videos, ihr kennt die ja wahrscheinlich schon. Und das ist mein funky Beitrag heute. Vielen Dank, wir sehen uns im nächsten Video. Danke fürs Zuschauen. Ciao.